Das war jetzt die Uzi, umgelabelt als Birdkiller von Purefactory am Tag. Wird bestimmt heftig. Das ist echt schon nicht mehr normal, ich habe die letztes Jahr gar nicht mehr so laut in Erinnerung. Darf ich das machen? So schön hier Birdkiller nachts. Alter, wie krass so heftig, ich habe die gar nicht mehr in Erinnerung.